Ja, Finale. Das ist noch der letzte Haufen Holz, den ich jetzt hier abfackle. Das gibt noch einmal so richtig einen Boost an Wärme. Es ist jetzt minus 1, minus 2 Grad. Ja, ich merke nichts davon, denn vor mir brennt ein Riesenfeuer. Ich bin auch gut angezogen. Es ist neblig, die Außenhülle des Tarps ist feucht geworden, aber das ist gut, das hält den Nebel von mir ab. Ich bleibe trocken. Danach gehe ich wieder zurück zum Auto. Ich werde aber einen anderen Weg gehen. Habe gesehen vorhin, Google Map. Verdammt geil, dieses Google Map. Da kann ich einen anderen Weg nehmen. Und ja, geht ungefähr gleich lang. Dann gehe ich zum Auto und fahre nach Hause, denn pennen werde ich heute nicht hier. Ich habe auch nichts dabei. Ja. Genießt noch ein bisschen die Stimmung mit mir. Vorhin hat man den Uhu gehört. Vielleicht hört man ihn noch einmal. Ja, es ist super. Es ist jetzt Freitagabend. Ich weiß genau, ich kann morgen auspennen. Ich habe nichts vor. Abends dann zur Freundin. Da habe ich genug Zeit. Ich kann jetzt einfach schön relaxen und ausspannen. Und das tut so gut. Einfach am Lagerfeuer sitzen, nichts denken. Einfach das Feuer anzuschauen, sich daran zu wärmen. Zu wissen, alles ist geregelt. Alles kommt in Ordnung. Schön. Die Einfachheit. Das ist es. Das haben wir verlernt. So kommt es mir manchmal vor. Einfach die Stille auch. Heute muss es ja immer Party sein und ja, ich hatte das hinter mir. Ich habe mit 20 Jahren habe ich so richtig Party gemacht. So die ganze Lehre hindurch, nach der Lehre bis 5, 26 habe ich so richtig durchgefeiert. Mit allem. Und deswegen habe ich es jetzt vielleicht gesehen und genieße jetzt solche Sachen. Das ist wirklich schön. Kann man nur empfehlen. Rausgehen, sich ein bisschen ein Lager einrichten, das zum Kochen mitnehmen, was zum Lesen vielleicht. Alleine oder mit Freunden und im Wald. Also ich weiß noch, früher hatte ich immer irgendwie Schiss davor, in den Wald zu gehen, wenn es nachts ist. Wenn es Nacht ist, dunkel und so. Aber seit ich Buschkraft betreibe, ist das vergessen. Oh, jetzt kommt noch mal ein richtiger Boost. Ja, es ist einfach herrlich. Und das war mein Tag heute. Vielleicht melde ich mich noch mal, wenn ich beim Auto bin oder so oder zu Hause. Aber ich habe jetzt gerade keine Idee. Ich weiß nicht, was ich erzählen soll. Einfach genießen. Bis bald.